prominent getrennt. Was habe ich da bitte für ein Arschloch geheiratet? Bevor ich nochmal mit dir zusammenkomme, friert die Hölle zusammen. Ich mache nichts falsch. Nichts! 8 ehemalige Liebespaare. Ich habe das noch gar nicht verarbeitet. Ja. Also ich bin noch so mitten im Schmerz. Ihr geht als getrenntes Ehepaar jetzt quasi hier rein. Halleluja, das kann ja Action werden. Du kommst in ein Horrorhaus, wo deine Horror-Ex-Freundin auf dich wartet. Bin da, wer noch? Oh Gott. Meine Ex ist eine verfickte Fame-geile Bitch. Zwischen uns beiden wird nie wieder irgendwas sein. Diese Frau ist wirklich gestorben. Fabio, fuck mich jetzt nicht ab, Alter. Herzschmerz. Dich so zu verletzen oder wirklich dein Herz so in 1000 Teile zu zerbrechen, das werde ich nie verkraften können. Du warst die ganze Zeit immer. Du warst halt nicht männlich für mich. Klarheit. Boah, jetzt wird's ekelhaft, Mann. Hast du einmal Unterhalt bezahlt? Du bist ein arrogantes Arschloch und haust wieder ab. Tschüss. Wenn du so gewesen wärst, wie du wirklich bist, hätte ich dich nicht geheiratet. Du kannst nicht jemanden Loser nennen. Ich hab's gesagt, weil du keinen verfickten Job machen wolltest. Das macht doch keinen Sinn. Michelle, wir können ein Mega-Team sein, du weißt das. Wer rauft sich? Zusammen? Porca puttana! Oh, der macht's doch selber, ey! Das ist doch nur ein Brat! Bloody hell! Mal komm, halt's Maul! Halt die Schnauze, geh nach oben! Rick! Was ist mit Dick? Dick wie der Schwanz, oder was? Brauch Wasser. Welches Ex-Paar siegt? Schatz, du musst klettern jetzt, ey! Ich immer Schatz zu mir, ich bin nicht dein scheiß Schatz! Beim Kampf. Um 100.000 Euro. Hallo, du bist nicht drauf! Meine Fresse, Alter! Ich hab dich, Wer wird wieder wuschig? Ich sitz auf dem Trockenen. Dann geh doch zu Malisa. Ja, komm, ich hab einfach guten Sex. Geh mal zusammen duschen. Die hatte noch nie so guten wie mit mir. Komplett gefickt. Ich sag dir, das wird hier noch richtig eskalieren. Die Leute hier in der Villa sind einfach viele Fake. Und wen bläst es aus der Bude? Aber ich kann es nicht sportlich nehmen, wenn du eine Ratte bist. Geisteskrank, muss man schon so sagen. Ihr zwei Lutscher, ganz ehrlich, Alter. Halt dein Maul, sei einfach ruhig. Ach, deine Fresse. Weil dieses falsche Grinsen von ihr, ich kann es nicht mehr sehen. An deiner Stelle wäre ich spätestens jetzt vorsichtig, Digga. Wenn so viel Liebe, kann so viel Hass werden. Warum? Darum.